So, hallo und willkommen zurück. Nach dem letzten überlangen Part, 40 Minuten, geht es jetzt hier mal ein bisschen kürzer, also etwa 15. Ja, ihr wisst ja, ich hab gecheatet, ja, sorry, tut mir leid, bla. Ist vielleicht nicht sehr fair gewesen, aber ja, kommt. Ich muss noch bis 31 warten, wobei, nein. Doch, was? Oh, fuck. Ich muss gerade überlegen, soll sich schon jetzt entwickeln? Ja, ich entwickle schon jetzt. Das Einzige, was, glaub, noch lernt, ist Flammenrad. Aber so, wenn man Flammenwurf hat, braucht man das andere nicht mehr. Das wäre bei den Items Feuerstein. Okay. Fukano. Du, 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 du. Feuerstein wurde bei Fukano verwendet. Hey, Fukano entwickelt sich. Dun, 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 dun. Oh mein Gott, was wird's? Es wird ein legendäres Pokémon, nämlich Arkani. Glückwunsch, dein Fukano wurde zu Arkani. Ja, wie ihr gehört habt, Arkani ist legendäres Pokémon, bla bla. Ich sollte dir etwas über die Arena erzählen. Nur echte Damen sind hier zugelassen. Interessiert keine Sau. Ja, das Knofensa. Ist echt zum Lachen. Noch ein bisschen schneller da. Glut lenkt. Ja. Ultragaria. Glut lenkt. Ja. Das Arkani ist oberhure verdammt gut. Mir wurde schon langweilig. Oh. Ah, da lenkt doch bei jedem Pokémon Glut. Arkani, los, Bredror. Arkani ist sogar stärker als Glurak. Also von der Wert her. Und mehr als Flammenwurf braucht man eh nicht. Biss habe ich auch schon. Nein. Ja, hier. Bodycheck, also ja, recht viel Auswahl eigentlich. Ja, Knofensa ist auch tot. Wird ein bisschen vorgespult hier. Das Mirapla ist auch tot. Zack. Knofensa. Level 28. Ja, du siehst hier die Werte, also Initiative ist jetzt in die Höhe geschossen. Spezialgriff auch. Eben, ja. Initiative vorher ist sie. Ja, die ist bei 30 mehr ist sie jetzt. Ja. Das ist eben ein geniales Pokémon Arkani. Wir machen jeden Trainer. He? Hallo. Du hast nicht schon einmal hier reingeschaut? Nein, aber der alte Mann, der hat schon. Der kauzige Bergeremit. Von Naruto. Ein paar, die das schauen, kennen es. Also ein paar, die mein Let's Play schauen, kennen Naruto, das meine ich. Glut tut gut. Den Insider kennt auch jemand. Ja. Oder nicht? Nein, den kennt er nicht. Das kennt niemand. Scheisse. Fail. Neosan LP. Der bringt das immer. Na. Blut lenkt. Oh, wenn es nur 4. Ah, es lenkt nicht. Ah, scheisse. Nein. Ich habe ja nur 5 Giftpulver gekauft. Nein, aber es nervt mich jetzt, dass es das Leben abbekommen hat. Also, dass es weniger Leben hätte. Dass es nicht mehr volles Leben hat. So. Ja, ich kann nicht reden. Verschwind. Jetzt hätte noch mit dem Artyom können mit Eisstrahl machen, aber der ist ja schon Level 32. Darum braucht es nicht. Beutel! Für eine Spule. Wo ist da? 10 gegen Gift. Arkani. Vergiftung wurde geheilt. Da braucht man Zerschneiderer. Bla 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 bla. Hallo. Willkommen in der Arena von Prismania City. Unterschätze niemals die Girl Power. Nein, die will ich nie unterschätzen. Nein, sicher nicht. Als Trainer Yvonne mit, wow, fünf Pokémon und alle todesschwach. Glut. Und Mirapla. Glut. Boah, das ist so fies. Hey, wie kann man noch eins? Beutel. Bitte sag mir, dass ich noch Paraheiler habe. Zwei. Jetzt ist es aber tot, so. Ultragaria. Flammenwurf! So epische Attacke. Und 95 ab. Ist Step. Also tatsächlich doppelter Schaden, glaube ich. Ja, das Dufflor. Auch das Dufflor ist tot. Flammenwurf! Heieiei. Dufflor und Level Up. Jetzt seht ihr mal die Veränderung. Es gibt jetzt Initiative immer plus 3 oder so, oder plus 2, also jedenfalls. Und Angriff und Spezialangriff sind auch recht hoch. Bisaknosp, nein, nicht wechseln. Flammenwurf. Bam. Ja, das Fukano noch fast nichts hatte, also fast immer als Zweite können angreifen, kann jetzt Arkani immer als erstes. Mit seinen 67 Initiativpunkten auf Level 29. Ist schon recht viel. Bringe bloß keine Käfer oder Feuer-Pokémon hierher. Nein, das würde ich nie machen. Ich würde extra mit Wasser- und Boden-Pokémon hierher kommen. Ja, das würde ich. Glut, ich tue jetzt ein bisschen vorspulen, weil gleich muss ich fertig machen. Ja, ihr seht, das ist der Arena-Kampf, keine Angst, den tue ich schon übertragen, aber das hier ist ja Leute, ups. Sorry. Jetzt hat es da gerade fertig gerendert. Aha. Und bin jetzt da. Sorry, schnell. Für den kleinen Fail. Ah, wobei Fail. Fail ist etwas anderes für mich. Der Pokémon-Trainer macht mir noch dahinter, also die Trainerin. Hallo, schau nicht, man kann sie ohne Mühe trainieren. Was ist denn das, was man ohne Mühe kann? Pflanzen-Pokémon. Boah, so schwach. Mach bitte schneller. Glut. Zack, tot. Knafenza? Nein. Zück und Zück. Level 30. 69, also ja. Das ist bashig. Angriff und Spezialgriff. Ist eigentlich alles hoch. Schon ein legendäres Pokémon, glaub ich. Hallo. Ist das Wetter nicht wundervoll? Einfach herrlich. Meine Güte, ich muss kurz eingenickt sein. Willkommen. Ich bin Erika, die Arenaleiterin von Prismania City. Ich liebe Käfer der Natur, die Kräfte der Natur. Deshalb trainiere ich Pflanzen-Pokémon. Möchtest du gegen mich antreten? Also gut. Ich werde ohnehin nicht verlieren. Aha. Ich habe ein Arkani, der Flammenwurf kann. Und eine Pflanzen-Arena-Leiterin, die mir sagen, sie kann nicht verlieren. Mhm. Bedroher. Das ist auch noch eine coole Fähigkeit eigentlich. Du Flammenwurf. Geile Musik. Wie bei jedem Arena-Leiter. Ah, Tangela. Das tut sich, glaub ich, in der vierten Generation. Kann man das zu einem ultrastarken Tangolos oder so entwickeln. Also von der Wert her eines der stärksten legendären Pflanzen-Pokémon. Ja. Giflor. Flammenwurf. Ja, unspektakulär, ich weiss. Aber da seht ihr mal, wie sich Herztraining und Flammenwurf cheat und Münz cheaten lohnt. Haha. Ja. Stärke, endlich. TM19, was ist das? Gigasauger, oh, nicht schlecht. Nur brauche ich leider kein Pflanzen-Pokémon. Ja, ich will gerne durch. Stärke. Spanner. Schaut jetzt den Spanner dort an. Stärke, Stärke, Stärke habe ich noch nicht. Boah, wo bekommt man denn die scheiß Stärke? Mann, Hurensohn. Ah ja, genau, ich weiss wo. Das zeige ich euch noch schnell. Ich zeige euch schnell, wo wir als Nächstes durchgehen. Nämlich müssen wir jetzt da alles runter zu Fuchsania City mit der Safari-Zone. Ja, man könnte jetzt natürlich auch... Vielleicht kann ich auch hier durch... Nein, ich gehe da runter. Der ist ein Gifttrainer, also wirklich perfekt für... Wir haben Simsala. Boah, das Simsala kann so drin... Uff. Scheisse. Ja, wir haben Simsala, der da im Gift sehr effektiv ist. Hier ist noch ein weiterer so ein Kampf. Hier hat es wie zwei Arenen, nur, gibt einfach nur eine Orde. Und dann haben wir dann nach dieser Arena, hier haben wir Surfer und wir können dann hier über das Wasser zu den Seeschauminseln das Arktos fangen. Oh nein, zuerst gehen wir da ins Kraftwerk Zapdos fangen. Ja, das wär's von meiner Seite. Ich wünsche euch noch ein schönes Wochenende, obwohl das Wochenende auch schon fertig. Noch schöne Ferien, das ist richtig. Und bis zum nächsten Mal, ich bin 12. Tschüss!